seufzend in geheimer Klage streift der Wind das letzte Grün und die süßen Sommertage, ach, sie sind dahin, dahin. Diese Zeilen aus dem Herbstgedicht des deutschen Dichters Theodor Storm beschreiben treffend den alljährlichen Wandel der Natur. Frisches Grün verwandelt sich in farbiges Orange, dunkles Rot und helles Braun. Herabfallende Blätter überziehen die Landschaft mit einem bunten Teppich und im Licht der tiefstehenden Herbstsonne präsentiert sich der See von seiner schönsten Seite, klar und spiegelglatt statt aufgewühlt und trüb. Aber auch unter Wasser vollzieht sich ein Wandel. Mit Beginn des Herbstes kühlt sich das Wasser im See langsam wieder ab und zunehmende Herbstwinde mischen das kalte, sauerstoffreiche Oberflächenwasser mit nährstoffreichem Wasser aus tieferen Regionen und sorgen für dessen gleichmäßige Verteilung im See. Während zum Ende des Sommers die meisten Fische noch einmal richtig aktiv werden und damit beschäftigt sind, sich ein Winterpolster zuzulegen, zieht es sie mit fallenden Wassertemperaturen allmählich von den seichten, ufernahen Bereichen hinaus in tiefere Gewässerzonen, wo sie dann später auch überwintern werden. Während bisher endlose Scharen an Jungfischen täglich für einen reich gedeckten Tisch sorgten, beginnt das Nahrungsangebot im Herbst allmählich zu schwinden. Die heranwachsende Generation verlässt immer häufiger die schützende Sicherheit des Schwarms und geht eigene Wege. Jeder ist sich selbst der Nächste, die Nahrungssuche findet nun überwiegend am Boden statt und Zander, Hecht und Wels folgen der Beute, um sie dort zu jagen, wo sie sich aufhält. Später im Herbst stellen die Pflanzen trotz der wieder vorhandenen Nährstoffe ihr Wachstum ein und die meisten Wasserbewohner fahren allmählich ihren Stoffwechsel herunter. Das Leben im See bereitet sich auf den Winter vor. Beenden wir unseren Ausflug so, wie wir ihn begonnen haben, mit Worten aus Theodor Storms Herbstgedicht. Nur noch einmal bricht die Sonne unaufhaltsam durch den Duft, und ein Strahl der alten Wonne rieselt über Tal und Kluft. Nebel hat den Wald verschlungen, der dein stilles Glück gesehen, ganz in Duft und Dämmerungen will die schöne Welt vergehen.